Erschöpft, verschwitzt, verballert, halbkaubt und glücklich. Genau so muss ein Festival laufen. Auf dem Bolzplatz in Hohenkammer wurde Geschichte geschrieben. Musikgeschichte, das erste Festival. Zwei Tage lang war Musikgymnuss der unterschiedlichsten Rolvys angesagt. Unter anderem mit PSR, RPW, Peterbo und Haifisch. Nicht zu vergessen, surfende Cowboys. Musik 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017